Und dann gibt es den Volksrocks nicht mehr. Und wenn der Senior aufhört, das verleidet dem Junior schnell mal. Es hat zwischen mal gäng wieder so Auftritte gegeben, wo man das Gefühl hatte, machen wir jetzt wirklich das Richtige? Ich habe einfach gedacht, ja Gottfried, was sind die Leute? Ja, machst Musik, die Leute kennen es ja eigentlich schon kennt. Wir haben schon fest gehabt, wo oben aus sind, oder? Mit den Leuten und alles drumherum. Das Thema, dass wir Sachen auf die Scheiche gestellt, dass dann schlussendlich einfach zu wenig Leute an die Konzerte gekommen sind, das hat uns extrem geplagt. Ja, so einem Jahr hat es geheißen, Volksrock spielt in Ersigen beim Dorffest. Ich habe gesagt, das wollte ich jetzt hören. Gut war, dass ich sehe, das ganze Zeug, das ich das ganze Leben, 40 Jahre gemacht, 42 Jahre, das geht weiter. Man hat vorher ging mal wieder gehört, ja, das wird dann nicht mehr das Gleiche sein, wenn es dann nicht mehr Musik. Wenn der Senior aufhört, das verleidet dem Junior schnell mal und das wird nicht lang gehen und dann gibt es den Volksrocks nicht mehr und das wird nie so erfolgreich sein, wie es Simu Simu war. Dort haben wir gespürt, dass wir das erste Mal als Volksrocks sind wahrgenommen wurden und sind ernst genommen wurden. Dort war so das erste Mal, wo wir einfach alle nachher ab dieser Bühne sind und gewusst haben, wow, das ist auch schon nicht so schlecht, das, was wir machen. Das kommt auch gut an bei den Leuten.